Egal, was du denkst, egal, was passiert, egal, wie du fühlst, du weißt nicht, wieso. Du bist eingesperrt in einer Kiste, musst die Wächter überlisten, du musst Brücken überwinden und die Weg wieder zurückfinden. Du musst Recht, die für dich bestimmt sind, erst recht, wenn sie klein verstimmt sind. Dort her tun, was sie sollten sein, wo, wenn du es nicht glaubst, bald geht's vorbei. Egal, was du denkst, egal, was passiert, egal, wie du fühlst. Von wem ist das Lied? Du weisst nicht, Selber geschrieben. Wieso. Auch. Egal, wo du bist, egal, was du siehst, egal, was du meinst, du weisst nicht, wieso. Yeah. Du weisst nicht, wieso. Du weisst nicht, wieso. Du weisst nicht, wieso. Du bist gefangen in einem Käfig, du bist in Zange während der Predigt. Du kommst nicht weiter weg der Veränderung und du hast Angst, dass bald dein Ende ist. Aber das ist nicht der Grund, wieso du dein Leben hast. Lass von niemandem erzählen, was du zu sagen hast. Auch wenn es schlimm ist, so muss es sein. Und auch wenn du es nicht glaubst, bald geht's vorbei. Egal, was du denkst, egal, was passiert, egal, wie du fühlst, du weisst nicht, wieso. Egal, wo du bist, egal, was du siehst, egal, was du meinst, du weisst nicht, wieso. Merci. Der Fanclub dahinter. Wir starten mit dem Sven, bitte. Djibril, mit dem guten Vorweg, coolen Dialekt. Da geht's schon mal auf den Punkt. Wie weit die Weg kann gehen, das weiss ich jetzt noch nicht, aber jetzt lassen wir mal, was die anderen sagen. Zum Beispiel der Herr Gress, ein grosser Rap-Spezialist unter uns. Also wenn einer sich im Rap auskennt... Also dem Spezialist hat's eigentlich... Lass die reden. Mir hat's gefallen, was du gesungen hast, auch die Parole. Jetzt genügt das, für weiterzukommen. Das werden wir dann nachher sehen. Ne? Aber mir hat's gefallen. Christa. Also ich finde schön deine eigene Komposition. Normalerweise verstehe ich nicht alle Wörter von den Rap-Songs, aber du hast so wirklich langsam gesungen und ich habe alles verstanden und ich finde, super gemacht für das erste Mal. Ein Riesenkompliment. Wow. Merci. Djibril, für mich bist du ein Vorbild. Ein Vorbild für viele Gleichaltrige oder Jüngere. Und egal, was für ein Resultat jetzt kommt, du bist eine ganz grosse Persönlichkeit. Wow. Merci. Wir starten und ich fange gerade an. Von mir ist es noch ein Nein. Herr Gress. Djibril muss belohnt werden, finde ich mal. Und ich würde Ja sagen. Merci. Gib Gas, bleib dran. Du hast wirklich Talent, aber es gibt leider noch ein Nein von mir. Okay. Aber es soll dich motivieren, Vollgas zu geben. Die Konkurrenz ist groß, aber du kannst kämpfen. Ich sage Ja. Okay, merci vielmals. Djibril, das ist 2:2 und das bedeutet, dass dich das Publikum daheim, die haben die Möglichkeit, über das Internet dir Stimmen zu geben. Und wir drücken dir alle die Daumen, dass die Leute daheim dich gut finden. Sagen danke vielmals, dein Applaus. Merci! Merci vielmals, danke.